hast mich ein Leben lang verlacht und Gottes Wort für nichts geachtet. Geht jetzt in deine Todesstund ein ander Red aus deinem Mund. Ich glaub. Die Red ist arm. Nur, dass ich meiner Gott erbarme. Ich glaub die 12 Artikel mit Fleiß, die ich von Kindschulzeiten weiß. Was sie vorstellen, ganz und gar, nehm ich für heilig hin und wahr. Das ist des Glaubens ärmlich Teil. Ich glaub... Glaubst du an Jesum Christ, der von dem Vater kommen ist und ist erstanden von dem Tod, dass du versöhnet seist mit Gott? Ja. Ich glaube, solches hat er vollbracht, der Menschheit ewig heil erworben und ist dafür am Kreuz verstorben. Doch weiß ich, solches kommt so gut nur dem, der heilig ist und gut. Da, schau, so steht's um meine Werke. Von Schulden habe ich einen Berg so überschwer auf mich geladen, dass Gott mich nicht begnaden kann. Bist du ein solcher Zweifelschrist und weißt nicht Gottes Barmherzigkeit? Gott straft. Fürchterlich. Nein. Gott verzeiht Ohnmaßen. Schlug den Pharao, schlug Sodom, schlug Gomorra, schlug! Nein. Gab hin den eigenen Sohn, dass keiner ginge mehr verloren. Ist, als wäre ich neu geboren. Um mein Erlöser, den Schöpfer erbitt, dass er am Ende mir gnädig sei, wenn der grimme Feind sich dränget herbei und der Tod mir grausam die Kehl zuschnürt. Und Heiland, mach durch deine Fürbitt, dass ich zu seiner Rechten hintritt, in seine Seligkeit zu gehen. Lass dies, mein Gebet, dir anstehen um Willen, dass du bist am Kreuz verstorben und hast unser aller Seelen erworben.